habe das Ganze jetzt von der Rinde befreit. Ich habe jetzt ein dickes und ein dünnes Brett. Und das werde ich jetzt mitnehmen, zu Hause noch ein bisschen trocknen. Und dann haben wir eventuell unser Bohrbrett. Ich bin echt gespannt, ob es funktioniert. Das wäre richtig geil. Also es ist definitiv kein Hartholz. So viel steht fest. Und das müsste, wie gesagt, echt eine Pappel sein. Bin ich mir ziemlich sicher. Aber es gibt so viele Bäume in Deutschland. Ne? Aber wir haben jetzt auf jeden Fall was. Mit dem werden wir dann demnächst fortfahren und testen, das Feuerbohren mit dem Handrail erfolgreich abzuschließen.